Marhaban Biki, Marhaban Bika, hallo und herzlich willkommen beim grossen Grand Prix von Abu Dhabi. Wir sind back im Saisonfinale und es wird tatsächlich noch ein bisschen spannend. Also in der P3 Konstrukteursmeisterschaft haben wir McLaren, P4 Ferrari und es sind genau 16 Punkte zwischen uns. Das heisst, hoffentlich werdet ihr hier in dieser Folge auch wirklich ein bisschen einen Showdown sehen. Es geht um die Wurst, es geht um Platz 3 in der Konstrukteursmeisterschaft zwischen mir und dem Caselinho. Ja, ich würde sagen, wir müssen da gar nicht gross noch weiter schnacken und ja, wir sind jetzt gerade im Qualifying. Tüdelü! Let's go! Hello everybody and welcome back to Qualifying hier im Abu Dhabi Grand Prix in unserer Co-op-Saison. Wir sind ein super erfolgreiches Practice gefahren. Kasel hat etwa drei Runden gebraucht, bis er in die Bande hinein ist. Bei mir etwa 10. Nein, ich kenne nicht 10. Kenne ich 10 nicht einmal. Ja, es ist also für mich Setup-mäßig katastrophal und ich habe jetzt wirklich, das habe ich noch nie gemacht, aber ich muss jetzt Risiko gehen, einfach ein neues Setup abgeladen. Weil beim alten Setup habe ich wirklich, ich habe mehr Flügel drauf da, vorne und hinten. Tire Pressure raus da und der Brake Bias ganz vorne da. Und trotzdem ist das Heck instabiler geworden als, weiß auch nicht was, als der momentane Aktienkurs. Ha! Anyway. Ich probiere jetzt mal das neue Setup aus und hoffe aufs Beste. Ja, also bei mir ist eigentlich, ja, das Gleiche wie bei dir auch. Setup eigentlich an sich ist nicht schlecht, dass ich auch guten Grip habe, aber einfach kein Pace. Und ich gehe jetzt an diesem Risiko und nehme mal komplett das Neues, das ich jetzt einfach mal aus dem Internet genommen habe, also wo ich halt wirklich nicht kann jetzt etwas anpassen kann, außer halt Frontflügel. Aber jetzt sehe ich, das Setup, das ich jetzt im Internet gefunden habe, ist eigentlich nicht gross anders wie das, was ich jetzt vorher schon drauf hatte. Also nur minim. Ja, mal schauen, was passiert. Ich sage mal, let's go Rennstart, oder? Let's go Qualifying. Aber wenigstens schauen, was anders ist. Ja, 10. Ja, 11. Wow. Aber ich habe mich auch ein paar Mal hure verbremst. Das ist nicht schlecht, 1,3 Sekunden schneller. P8. Ah gut, eins hinter dem Sainz. Huh. Criggity craggity crash. Ah, scheiße, letzte Kurve verschenkt. P14. Fuck, ich wäre so gut gewesen. Einfach Purple im zweiten Sektor geholt, Mann. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. A fantastic effort from Charles Leclerc yesterday puts him on pole, edging out Max Verstappen, who'll start from P2. As we continue through the rest of the grid today, we have Sainz, Perez, Lando Norris and Bottas, Russell, Giovinazzi, Stroll and Lewis Hamilton. They'll be starting further back after an earlier grid penalty. Vettel, Tsunoda, Shepherd, they've taken a grid penalty, and Latifi, Raikkonen, the captain, Pierre Gasly and Nikita Mazepin. Ocon, they'll be starting further back after an earlier grid penalty, and Mick Schumacher. And with lights out just moments away, it's time to go down to the track. Ja, jetzt hast du gleich noch freie Reifenwahl wegen deiner Penalty, die du hast. Aber ey, was haben die noch für Strafen bekommen? Ich bin noch zwei Plätze vorgedroppt und Giovinazzi von P8, Alter. Nein, freie Reifenwahl habe ich nicht, weil ich P10 qualifiziert Ah, stimmt, ja, stimmt, okay. Aber ja, es ist wirklich, es sind hure viele Penalties verteilt worden. Ich gehe gleich 8 Runden in einem EDMs. Besser ist es. Ja, besser. Ich glaube es 9 sogar. So, letzte Rennen von der Saison. Let's go Rennstart. Du ghostest. Ja. Ja, perfekt. Du ghostest. Du ghostest. Oh ja, oh, aber wir fliegen. Oh mein Gott. Oh mein Gott, was machen die? Ja. Also. Ah, der Gasly ist einfach auf dem Reich können. Also von mir aus können wir das gerne so machen. Weil da kannst du einfach durch alle durchfahren. Oh mein Gott! Oh Da mein komme ich Gott! nämlich locker ein paar Plätze führen. Du bist Ach, ich Letzter bei bin mir. 20. Ja, anscheinend. Aber ich bin voll im Kuchen. So, also Versuch Nummer 2. Wir haben trinken gesehen, oh. Oh mein Gott. Vorhin so lang und jetzt so schnell. Oh mein Gott. Wieso sind die alle so schnell? Oh, ich bin wieder voll im Kuchen innen. Wow. Gott. Oh mein Gott, was fahren die so langsam ist so plötzlich? Ja, ich bin halt dann vorsichtig gefahren und ein paar, die wollen nicht überholen. So. Schneiden wir ihn halt ab. Okay, gut, schon mal auf P11. Nur weil ich vorsichtig gefahren bin. Ah, P15, ich bin hintergedroppt. Am Start. What the fuck? Also, Wow, ich bin die weiter haben hinten, glaube ich, verdammt- gestartet. Oh mein Gott, bremst genug früh ab, hä? Ja, da sowieso immer. Und fahr nicht die gleiche Linie wie die. Hey, aber auf der Geraden sind die komplett davon. Ja, aber das wollte ich einfach sagen. Wir sind irgendwie so Jetzt geht's zwar. hure schnell. Ah, die fahren auch wieder mit weniger Flügel, denke ich. Ja. Gut, ich fahre eh noch auf Mediums. Ich würde eh noch ein bisschen den Struggle haben. Am Anfang. Das war schon mal ein easy Snack gewesen, zum Glück. Jetzt kommen da die Mercedes-Motoren. Zwar nicht mit DRS, aber mit ERS. Oh, aber der pusht mich hure weit, Mann. P9. Oh. Wow, shit, das hätte sich fast gedreht. Oh. Mein Gott. Das hure Heck ist wirklich so instabil. Oh mein Gott. Alter, willst du mich eigentlich verarschen? Es kann doch nicht sein, dass ich wegen dem mich abdrehe. Engine off. Caution. Oh, Nein, shit. Das fucking Drecksgame, ohne Scheiß, Mann. Nein, ehrlich, Mann. Das ist das so eine minimale Ah, es Berührung buggt, von der es Curb buggt, gewesen. es buggt, die wird wieder überholt. With multiple vehicles being Ah. We need you to drop your pace. Okay, slow Müssen wir down, nochmal slow neu down. starten, oder Nein, was? nein. Ein bisschen mehr? Is negative, which means you are too fast. Reduce your pace. Alles easy. Das ist doch ein schlechter Witz, Mann. Ich habe nicht einmal Gas gehabt, bin auf Curb an, kurz drauf gekommen, es hat mich direkt weggeschossen. Ohne Gas gegeben. Mhm. Genau gleich auf. Alter. Oh mein Gott. Oh, der Latifi, Alter. Aber auch gar keine Bank hätte wir machen wollen. Komm, piss dich von der Straße, du, Alter. Wie sie alle aufgestaut hast hinter dir. Der crasht eh jetzt. Ja, ich bin halt auf Mediums unterwegs. Ich bin froh, wenn sie hinter mir kann halten kann. Verstappen hat auch ein gutes Pit-Window gehabt. Einfach in einem rein können und mehr. Oh Mann. Yellow flag. Oh, Yellow Flag. Caution. Was ist denn da los? Ah, vor mir! Ah, der Gasly! Ah, Old Pizza, Alter. Let's fucking go. Ja, gut, in dem Fall viel Spaß mit P3 in der Konstrukteursmeisterschaft. Carlos Sainz ist auf P2. Nein, ich muss ja Lando neu Norris Pits, Kollege. 0.2 seconds. Ja, aber es kommt schon noch die Weg. Vor allem jetzt haltest du gerade den Red Bull auf. Das ist eigentlich gut für Lando und für Carlos. Ich höre schon den Verstappen hinten innen. This fucking McLaren! Okay, push me off the track! All the time you have to leave a space! Hast du das gesehen vom? Das hat irgendeiner das ist so lustig gefunden. Oh. Frech. Komm jetzt, nochmal zurück. Machen wir den Perez Move. Ja, Mann. Bam! Alter, er steuert einfach in dich hinein. Er hat Frontflügel Damage, Kleine. So eine gelblich-grün ist es jetzt bei ihm. Jawohl. Weiter so. Halt man auf, der Käfer. Oh, Alter, jetzt ist aber auch. Strecke. Jetzt kommt der Hamilton, oder wer auch immer das ist, hinten dran. Perez. Perez. Du führst noch in einen Crash reingedrückt wegen diesen beiden. Ja, ich fahre vorsichtig. Oder versuch's. Ja, Aber ich habe einfach wenn's- Angst, dass der Verstappen plötzlich irgendwo reindrückt. Ja, Dass so KI-Move manchmal einfach reindrückt irgendwo. Das habe ich das Gefühl, auch wird passieren. Oh mein Gott. Ich glaube, so Oh. bist du abgeflogen. Ja, ganz genau so. Okay, ist die Pits? Ah nein, ist nicht die Pits? Nein. Ich habe den gar nicht mehr gesehen. Er ist rechts, ne? Huh? Er portet sich. Schon? Hä? Wo? Ja, er ist. Oh mein Gott, er ist vor mir gewesen und er wird plötzlich hinter mir. Ich bin komplett vorangefahren. Oh mein Gott, es hat einfach gebuggt. Holy shit. Also ich weiß nicht, wie es bei dir ausgesehen hat. Bei mir ist er rechts. Bei mir ist er rechts neben mir gewesen. Und plötzlich vor mir und dann ist er plötzlich weg gewesen und wieder hinter mir gewesen und dann hat mein Auto angefangen zu vibrieren. Nein, er ist immer schön rechts von dir gewesen. Du hast ihn nachher einfach rausgedrückt. Alter, schau das jetzt an. Jetzt ist der Norris vor mir und der Sainz auch. Wegen mir. Ja. Geil, aber ich werde wahrscheinlich ganz hinterher droppen. Ja, aber jetzt du hast jetzt den Perez und den Verstappen hinter die beiden gedrückt. Du hast jetzt komplett ihre Strategie oder die Ah, Maximum-Strategie scheisse. gedrückt. Ah, vielleicht Ja, DRS komm mal, komm jetzt. Ja. Ja, Holly. Aber Wir Perez haben sogar kommt auch Ross noch. um wegen Style. Perez kommt auch noch. Da greift es sicher auch gleich an. Schau mal, wie ich mich opfere fürs Team, hä? Gell? Gewaltig. Gibt noch Podium. Wow! Nein, ich habe Frontflügel-Damage geholt. Von wo? Der sieht nicht und neu aus, der Frontflügel. Hä, okay, hab gar nicht mitbekommen. Alles für den Arsch. Fleet, go now. Hä, okay. Ah, aber wo? Ah, wahrscheinlich mit dem Battle mit dem Verstappen dort. Hab ich Ja, irgendwo. irgend so etwas. Aber das wird so ein minimaler Damage gewesen sein. Das ist halt einfach. The race on this Das stresst mich so in dem Game. Oh. Egal, jetzt liegt das Auto und Softs. Mal schauen, wo ich noch herkomme. A new strategy is available on the MFD. Ja, jetzt ist es gewesen. Jetzt kann ich retiren. Oh nein, was ist passiert? Hast du gespinnt? Ja, genau dort an der gleichen Stelle wie du auch. Bin von Curb gekommen, auf der Sausage, habe mich gedreht. Ja, ich kann retiren. Habe mich gedreht und dann nachher, ja, habe ich Frontflügel nochmal Damage gemacht. Der sieht aber tipptopp aus dem Fall. Nein, ist geil. What the fuck? Nie wieder. Ja. Oh Mann, oh, meine Fahreranerkennung ist einfach abgedroppt. Meine geht trotzdem um, what the fuck. What the fuck? Aha, wegen Dings, wahrscheinlich Rivalität. Hast du gegen mich gehabt? Moment. Ja. Was? McLaren hat mich rausgerührt. Nein, wirklich? Ja, ich krieg einen Vertrag bei Aston über. Aston? Ja, ich schwöre alles, sie hat mich rausgerührt. Ich habe einfach einen Aston gesehen, jetzt stehe ich da als Aston-Fahrer. Oh mein Gott, also du hast nicht mal können Negotiations machen, du bist direkt Aston. Mhm. Fuck. Kannst du noch irgendetwas machen? Jetzt Nein, ich kann nur confirmen, mir nicht, dass ich bei Aston fahre. Da muss ich noch drauf warten, bis du confirmed hast. Wow. Okay. Crazy. Hätte ich nicht erwartet. Und ich kann nichts machen, oder was? Die haben mich nach dem Rennen gerade rausgeschmissen. Aber haben sie schon irgendetwas gesagt? Einmal? Weil normalerweise sollst du es doch irgendwie vorher sagen. Nein, Gut, gar nicht. Ich bin noch nie zu schlecht gewesen. Gar nicht, haben sie mir gesagt. Hä, jetzt kommt wieder Contract. Ah nein, ich kann nur zuschauen. Jetzt kommst du. Wow. Ja, was machen wir? Wow. Keine, ja, musst du wissen, was du willst machen, ob du willst bei Ferrari bleiben und um Championship fighten. Ja, das eigentlich schon, aber ich kann Spielt mir keine Rolle. mit dir zusammen fighten. Ja, du, vielleicht ist ja erstens das nächste das OP-Team, weißt du? Weißt du nicht? Jetzt keine Regeländerungen gegeben. Ich glaube, es ist weniger. Ja gut, Aston ist das viertschnellste Team momentan gewesen dort. Also sie sind schon noch dran. Es ist jetzt nicht so, dass sie weit runtergedroppt wären. Ich bleibe mal mit Ferrari. Signed, Halleluja. Crazy, okay. Haben sie mir auch rausgeschmissen. McLaren, das rechne ich euch schlecht an. Eigentlich hätte ich jetzt auch können zu McLaren gehen. Also, ja, das wäre es mal gewesen von dieser Season oder vom letzten Rennen auch. Wir gehen jetzt dann nachher gerade in die nächste Season rein und welche Strecke das wir fahren, sehen wir auch dann in der nächsten Folge oder beziehungsweise in der dritten Season sind auch dann wieder dabei. Merci vielmals fürs Zuschauen über die ganzen Videos rein, die wir jetzt aufgeladen haben. Merci vielmals für den Support. Die letzten paar Videos sind extrem abgegangen. Danke noch einmal für das. Und ja, da hoffen wir auf eine spannende dritte Season. Mal schauen, was jetzt passiert mit Schäuber oder mit Schübs bei Ferrari und der Castle bei Aston. Kommt gut. Oh, gut. Hey, nein, danke vielmals. Wir wünschen euch ein ganz schönes Tag. Vergesst nicht, das Video bewerten, Abo da lassen und das Video teilen. Würde uns sehr freuen. Wie gesagt, dann sehen wir uns im nächsten Part wieder. Bis dann, macht's gut. Schönes Tag noch und ciao! Tschüss.